Leute, in diesem Video erkläre ich euch, wie man den doppelten Rückwärtssalto auf dem Trampolin lernen kann. Und ich erkläre euch, wie ich den auf dem Trampolin gelernt habe. Und da gibt es so ein paar Übungen und wie man sich da so langsam rantasten kann. Also, die erste Übung, die ich damals gemacht habe, war so, dass ich ganz hoch gesprungen bin und einen Rückwärtssalto gemacht habe. Also man nimmt richtig Schwung mit den Armen und das Wichtigste ist, dass man sich richtig klein macht. Also man zieht die Beine richtig ran und übt das erstmal. Danach habe ich einen Rückwärtssalto auf dem Rücken gemacht. Also wie gesagt, man muss richtig hoch sein, richtig Schwung nehmen und die Beine ranziehen und dann einfach etwas weiter drehen und auf den Rücken landen. Ja, dann, als ich dazu kam, den doppelten Rückwärtssalto zu machen, habe ich erstmal ganz viele weiche Sachen dahin gelegt, so alte Kissen und Decken von zu Hause, und bin dann einfach richtig hoch gesprungen, habe richtig Schwung genommen, habe mich richtig klein gemacht und habe mich einfach nur weiter gedreht, bis ich aufkam. Und dieser dumme Wind nervt immer so. Also als ich den dann geschafft habe, habe ich den die ganze Zeit weiter gemacht, damit ich den nicht verlerne, damit ich mir den so einprägen konnte, wie der sich anfühlt. Und die ersten Male wird es bei euch vielleicht so aussehen. Aber wenn ihr dann immer weiter übt, könnt ihr den auf jeden Fall landen. Eigentlich ist der Trick gar nicht mal so schwer zu lernen, nur die Überwindung ist sehr schwer. Also ich stand da auch zuerst so ganz lange rum und habe überlegt, wie ich den machen soll und so. Aber ja, jetzt kann ich den ohne Probleme. Also der Double Front ist leichter zu überwinden, aber den doppelten Rückwärtssalto kann man wirklich viel einfacher landen. Aber ich mag beide Tricks und die sind wirklich sehr einfach. So, das war's dann mit dem Tutorial und jetzt werde ich noch so ein paar Tricks machen. Leute, gebt mal auf jeden Fall Tipps für den Kork. Ich kann den irgendwie nur noch schlechter.